Herzlich willkommen, liebe Leute, für eine neue Emission Blick auf Europa hier von Brüssel. Ihr wisst, dass wir 3 Wochen hier zu Brüssel sind, eine Woche zu Straßburg. An dem Rhythmus geht das über das ganze Jahr. Ich will aufhängen mit einer Sache, einer persönlichen Sache. Ich hatte für rund 14 Tage mein Portfolio verloren, zu Lützeburg im Howald an einem Supermarché. Und ich will über diesen Weg der ganz ehrlichen Person vielmals Merci sagen, die gefunden hat, an die ihn aufgeliefert hat, am Markei. Die Person hat leider keine Nummer, keine Adresse, dass ich mich nicht konnte Merci sagen, nicht konnte erkenntlich weisen. Und das will ich dann über diesen Weg machen. Wie gesagt, vielmals Merci für die Ehrlichkeit. Und es hat mir wirklich viel geholfen, weil ihr wisst, wenn ihr so Portfolio verliert, was das alles bedeutet für den Marschen. Gott sei Dank, als das mal erspart bleiben. Zwei Sujets, zwei politische Sujets. Den ersten, das ist TTIP. Freihandelsaufkommen ist geplant, Freihandelsaufkommen mit den USA, mit den Vereinigten Staaten. Etwas, was uns immer an Atem hält, immer beschäftigt. Ganz wichtiges Sujet. Auch der Kommissionspräsident Jean-Claude Juncker hat vorletzte Woche an der Rede zu der Lage der Union darauf hingewiesen, wie wichtig so ein Aufkommen, so ein Handelsaufkommen ist. Ich meine, der Konträr von Handel als Handelseinschränkungen, Handelskonflikte bis zu Handelskrieg, bis zu Krieg. Und ich meine, das müsste uns gelingen. Natürlich nicht zu allen Bedingungen, natürlich nicht zu allen Konditionen. Europa hat extrem viel Werte zu verteidigen am Sozialbereich, am Umweltbereich, an Lebensmittelsicherheit, Agrikultur und so weiter. Alles das muss uns wichtig sein, alles das muss mit an die Verhandlungen abrufen gehen, das muss noch balancierte Resultate, ein équilibriertes Resultat rauskommen. Für was ich ausschwätzen den TTIP, das weil die Kommission am Fond an einem Konsultationsverfahren darauf reagiert hat, die großen Kritiken, die es gesehen von praktisch alle Seiten und dem ISDS und dem Schiedsgericht Verfahren, was im Moment besteht, was schon lange besteht, schon von 1959 und was eigentlich die letzten Jahre, aber die letzten 10, 15 Jahre recht verstärkt zur Geltung kommen. Es sind 240 sind der Verfahren bis angelegt gehen von Firmen gegen Staaten oder umgedreht Staaten gegen Firmen, auch wenn das mir rar ist. Wenn ich so 274, dann ist das eine offizielle Zahl, die die Vereinten Nationen festgestellt haben an einer Enquete. Davon sind 53% europäische Investitionen. Und dafür ist es doch falsch, für zu sagen, es wären hauptsächlich multinationale inneramerikanische Firmen. Das heißt, die Amerikaner machen bei den Klonen nur 22% aus. Und es ist auch so, dass 49% von den Klonen eigentlich zugunsten von den Etat-Membres, von den Staaten ausgegangen sind. Knapp 1/3 ist zugunsten von den Investoren ausgegangen, und der Rest ist sich an einer gemeinsamen Plattform geeinigt. Das aktuelle System ISDS, wie im Moment funktioniert, ist, wie gesagt, an der Kritik gewirkt. Aber mit Recht muss ich sagen, ich meine, es war keine Transparenz, es war kein öffentlicher Richter, es war auch kein Berufungsverfahren. An all dem hat die Kommission mit ihrer neuen Proposition, wo wir als Parlament auch an einer Resolution dazu abgefordert haben, hat die Kommission Rechnung gedroht, hat so Verfahren hat eine Proposition gemacht, die natürlich nach mit den Etat-Membres, aber auch mit uns als Parlament muss diskutiert gehen. Und da gehen natürlich die 3 Zentralelemente, auf die wir hingewiesen haben. Das heißt, es muss transparent sein, muss öffentlich sein. Das Zweite ist, es muss ein Gericht sein mit vereidigten öffentlichen Richtern. Und es muss auch eine Berufungsinstanz geben, und das ist die Proposition von der Kommission. Die ist die Berufungsinstanz, die es auch am Gesetz von der Welthandelsorganisation schon gibt. Ein ganz wichtiger Punkt ist auch, was für Fälle die dürfen dafür in so ein Gericht brucht gehen. Und natürlich ein wichtiger Punkt ist, dass die Staaten auch die Reglementierung von den einzelnen Fällen behalten. Das heißt, der Staat soll auch in Zukunft nach können Gesetze aushandeln, ohne dass das, wie gesagt, zu einem Schuld feiert, wenn da ein Investor klauen.
Dat ass wie gesot das Resultat vun der öffentlicher Unheierung, wo ein ganz paar die Organisationen noch Privatleit sich NGOs sich gemeldet tun, wo sie gesot hun dat ass fan mir net richtig an op den dotte Wege sie mir net mat bereet ze go, wann Kommission huet reagiert, wie der Loament effekt ausgeseit, dat ass eng Verhandlung sagt. Sowieso wann ich so Verhandlungen, dann ass dat Hai Sujet, den schon iwwer Joer 2 Joer ball geht, den extrem dat eng Situationun, die extrem verfuhr ass. Lass man sowieso net das op der enger Seite ke Vertrauen an Amerikaner, an Vereinigten Staaten, war den eigentlich auch net immens wundert, weil ich mengen sie hun extrem viel Vertrauen verspielt, die Lächtjoren, die Lächtjorzingten. An der Zweite ist natürlich auch, dass die europäische Bevölkerung, Bürgerinnen und Bürger in Europa auch nicht genug Vertrauen an hier Kommission hun, das heißt an Kommission, die Verhandlungen feiert. Teier die ganz oft, es geht ja darum, von den Amerikanern, die los sich von den Amerikanern durchziehen. Alles das sind Aussagen, die in Sahara kriegen, wo ich spielt, durch die Situation verfuhr. An die Kommission, mit der neuen Kommissarin, mit der Malmström, versucht zu reagieren, hat ein ganz paar die Sachen transparent gemacht, hat ein ganz paar die Sachen öffentlich zugänglich gemacht, auch für uns. War noch nicht alles, da versteht ihn das, ob die eng Manier, weil Verhandlungen können nicht auf der Place publique gefordert gehen. Auf der anderen Seite als eng gewissen Transparenz aber absolut notwendig. Wie gesagt, hier bleibt noch viel zu machen. Das langfristige Ziel ist sowieso ein Gericht zu schaffen, was am Anfang auf lange Dauer richtig Handelsgericht, richtig was Handelsaufkommen richterlich entscheidet. Aber in dem Moment die Formel, die soll dann noch an all Aufkommens mit anderen Memberstaaten in Zukunft mit ablesen. Ein zweites Sujet, den ich mit wollte beschwätzen, das ist eigentlich den immensen Skandal, den wir erlebt haben, die letzte Tage. Also ich meine, wenn das hier abgeholt ist, dann ist das letzte Wort noch nicht geschwärzt am Skandal von der Automobilindustrie in Deutschland, an ganz konkret von VW auf hier gerufen. Da muss ich sagen, dass die keine Problematik, dass da trickreich operiert gehen für die Gesetzgebung von den Vereinigten Staaten, die relativ hoch Standards haben an puncto Umweltkriterien, für die auszuschalten, ob eng bewusst kriminell Manier, das ist ob eng illegal Manier, sind da Sensoren, hast du eng Software angebaut gehen, das heißt, wo den Auto vorgetäuscht wird, wie wann am Labor wäre, wie wann am Ruhezustand den Test machen, dann hast die Software beigeschaltet gehen automatisch und dann wird das ganz gut Werte, ganz gut Umweltwerte, besonders was Stickstoffe angeht. Stickstoff ist der Sujet am Anfang an dieser Diskussion, weil das ist eine ganz kritische Zucht von Emissionen, besonders für die Gesundheit des Menschen. Und ich meine, hier, als mit kriminellen, mit skandalösen Machenschaften operiert gehen, das seit engem Jahr, wo da Rümmeren immer abgeworfen sind, dass da mit Tricksereien geschafft wird. Das ist ja so, dass dann, wann das Gefähr Normalbedingungen hat, am Alltagsverkehr, dann sind die Emissionen zum Teil bei verschiedenen Modellen bis zu 40% mehr hoch. Das muss man sich mal vorstellen. Das ist skandalös. Und das ist seit einem Jahr, wo die Rümer laufen. Und das ist eigentlich die amerikanische Umweltbehörden, EPA, die haben denen also den Kollegeplatz, die haben das öffentlich gemacht, weil sie mit VW an der Hinsicht nicht eins sind, für darüber zu diskutieren, dafür zu so entdeckt, also mal endlich alles ob, was ihr da macht. Das ist so, dass im Moment die Zahl, die bekannt ist, sind 11 Millionen Gefährer, wie ihr wisst. Das beinhaltet natürlich eng Panoplie von anderen Frauen, wo sind der Gefährer nachverkauft gehen. Südkorea hat sich gemeldet, wo eng 50 bis 60.000 der Gefährer gekommen sind. Was für Länder, was für Kontinenten sich nachmelden, als zu diesem Zeitpunkt noch nicht gewusst. Mir das geht für uns nicht gewusst, als auch den Schuld, den da entstanden ist, den Image-Schuld, unabhängig von den Kosten, was die Gerichte müssen tranchieren, was der VW muss bezahlen, aber auch den Image-Schuld, was auch besonders für uns als Politik extrem schlimm ist, weil wir an die letzte Zeit, die letzten Monate, Jahre, wir groß erfahren, für eine Industrialisierung an Europa fertig zu bringen. Und die Automobilindustrie ist natürlich ein Teil von der Industriepolitik. Das ist natürlich ein Rückschlag
automatisch für den Image, automatisch für die Industriepolitik an Europa, auch für Lützeburg, das muss ich klar und deutlich sagen. Wir haben viele Firmen, die Zulieferer sind, die Sachen entwickeln, Sensoren, Chippen, die auch was speziell Materialien sind von Stahl, von allmählichen Legierungen für an Autos anzubauen. Das heißt, auch die Firmen sind natürlich betroffen, wenn es zu einem Rückgang Automobilmarkt kommen, weil der Rückgang der besteht dann nicht nur in Amerika, aber der besteht mit Sicherheit auch in Europa, noch auf anderen Kontinenten. Für ein paar Monate hatte ich heute ein ganz interessantes Gespräch auf dieser Platz mit meinem Kollegen Michael Kramer, der Präsident vom Transportausschuss. Und mit dem habe ich mich darüber unterhalten, über die Tricksereien, die eigentlich die Firmen anwenden in Europa für bestehende Gesetzeslakunen, für Lücken, und Zweifel am Gesetz, für die zu umgehen. Und sie haben da an den Laboren von sich selber haben sie mit allen möglichen Machenschaften geschafft, für die Autos so zu machen, dass sie ein Minimum verbrauchen, mit extra Pneuen, mit extra Sprit, mit extra alles zugepasst, für das Wand schnittig zu machen. Und das ist am Labor. Das war ja schon nicht ganz fein, so das war auch da das ist ein gewisser Skandal, weil dort Leute auf der gedreckt gesehen, was hier ein Auto an der Realität wirklich verbraucht, was denn wirklich ausstößt von CO2-Emissionen und so weiter. Das ist extrem skandalös, weil das geht ja noch einen Schritt mehr weit. In Europa konnte ich sagen, da hatte man nicht die richtige Gesetzgebung. Wir wollen als die gehen für 2017, die Kommission möchte Propositionen. In Amerika haben wir die Gesetzgebung, und just da geht dann so etwas angebaut, für die Gesetzgebung zu violieren, für das carrément kriminell zu unterbannen. Und das ist das, was nach ein Schritt drüber ist, das ist das, was nach mich schlimmer ist. Und dafür ist das ein regelrechter Skandal, wo das letzte wird auch noch nicht geschwärzt. Dass noch von uns aus gibt eine Untersuchungskommission verlangt, auch vom Deutschen Bundestag gibt eine Untersuchungskommission verlangt und so weiter. Das heißt, zum Zeitpunkt, wo ich das heute abholen, ist das noch alles nicht so ganz klar. Wir werden weiter natürlich im Ball bleiben und ich werde dich auch weiter in Zukunft darüber informieren. Vielmals merci für das Nachgucken, bis die nächste Woche.